Leute, here we go again. Schön, dass ihr wieder am Start seid. Ich freue mich sehr und yep, wir machen heute endlich weiter mit dem Ami-Trash. Das heißt, heute auf dem Programm, okay, ihr habt es im Titel schon gesehen, Temptation Island USA und wir sind mittlerweile, wenn mich nicht alles täuscht, bei Folge 8. Und das bedeutet, es kommen noch 2 weitere Folgen, dann jeweils mit dem finalen Lagerfeuer für die Paare. Ich bin echt gespannt. Ich bin echt gespannt, wie das Ganze hier enden wird. Wenn ihr die ganzen Folgen sehen wollt, checkt auf jeden Fall mal den Link in der Videobeschreibung. Wenn ihr meinen Channel noch nicht abonniert habt, Pech. Ja, was soll ich euch sagen? Das ist irgendwie auch ein bisschen Pech. Aber könnt ihr gerne machen und mich freut es auf jeden Fall. Das wisst ihr und ich würde sagen, wir steigen jetzt direkt rein. Beim letzten Mal gab es ja Videobotschaften. Alle haben sich gefreut, haben gekichert. Okay, ganz so war es nicht. Eine Person zumindest, Hanja, hat keine Videobotschaft bekommen und er war traurig. Er war sehr traurig. Aber man kann es auch verstehen, dass Ash da nicht so Bock hatte. Well, I didn't get a message. You didn't get a message, dude? What? Nothing. Und ich liebe Luke. Allein dieses das ist so ridiculous, aber geil. Maybe she's angry at me for something. Jetzt mal ruhig, Blut, Leute. Warum sollte denn Ash sauer sein? Dass er so erzählt von seinen Booty-Calls, dass er erzählt, dass er so öfter mal fremdgegangen ist, ihr es noch nicht erzählt hat, dann voller Stolz rumgeprahlt hat, dass irgendeine am Tag der Quarantäne ihm noch geschrieben hat, dass er rüberkommen soll und sie mal schön... Warum sollte er seinen Freundin sauer sein? Aber Hanja ist ja zum Glück nicht auf den Kopf gefallen. Er denkt sich was anderes. Maybe she's embarrassed because she did what she did. Er denkt also, Ash hat so ein hart schlechtes Gewissen aufgrund ihres Verkehrs mit Taylor, dass sie sagt, ich bin jetzt einfach mental nicht in der Lage, eine Videobotschaft zu machen. Okay, so kann man sich das auch schön reden. Was sagt Ash? No video would have been better. To not have some performative piece of shit. Feel something. Yep, und das kann man nicht nur Hanja vorwerfen, die Männer haben generell alle da so ein bisschen Problem, Emotionen zu zeigen. Vor allem Lascelles, wenn wir nochmal zurück an die Videobotschaft denken. Eine von euch hat geschrieben, er wirkt wie eine künstliche Intelligenz und Intelligenz hier in Anführungszeichen. Naja, wirklich so, der Mund hat sich bewegt, aber es war nichts da. Deswegen passt das, was Ash sagt, auf jeden Fall auch zu Lascelles. Ja, und Hanja hat sich so gefühlt wie bei so einer Musical-Episode von irgendeiner Netflix-Serie. Der hat irgendwas so runtergebetet, aber stand auch nicht wirklich dahinter. Meiner Meinung nach. He admitted he's been cheating on me, humble bragging about, hey, 2 weeks ago, just before we got here, I was hit up for a booty call. Yeah, you've grown so much. Boom in your face und wie recht hat sie bitte? Fettes Ja. Mit 9 Ausrufezeichen. You know, Ashley sent a message. Obviously, I love and miss her, but that's not going to change how I move forward. I want to do everything in my power to keep her in my life, just as a friend. Just as a friend. Aber dass er zu seiner Verführerin sagt, dass er seine Freundin Ashley, hier muss man aufpassen mit Ash und Ashley, ich habe es gerade, glaube ich, irgendwo verwechselt. Auf jeden Fall ist seine Verführerin Trace ein bisschen sauer. So, hä? You love and miss her, sagt er gerade. Und er möchte sie behalten in seinem Leben als Freundin? Eine 7-jährige Beziehung mit mir? No, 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 no. Beyoncé. I don't have anything to say right now. I really don't. I'm trying to, because I need a process too, Und ich habe ja schon mal gesagt, die geht mir hart auf die Nerven, weil sie eben genau weiß, wie sie diesen Kerl manipulieren kann. Okay, er ist einfach zu bespielen. Wir haben ja schon gemerkt, er ist nicht ganz auf der Höhe. Aber trotzdem, es nervt mich auch, wie sie so ist. Take your time processing it. I gotta do what's best for me. Yeah. Und jetzt springen wir direkt zu Ashley, denn zum Glück sieht ihr ja ab und zu, was ihr Lascelles Boy da drüben macht. Und irgendwie muss sie das doch auch zum Nachdenken bewegen. Macht es. I don't want to go back to Ashley day one. I really see me growing. You shouldn't want to go back to something that you're so easily willing to just let go. You deserve everything. Und im ganzen Gespräch merkt man auch, die hat noch nichts abgeschlossen. Aber auch klar, ich meine, da hängen so viele Emotionen dran. Also bei ihr schon, bei Lascelles nicht. Obwohl man auch ehrlich sein muss, richtig emotional ist die Gute auch nicht. Das merkt man, finde ich, immer bei dem Lagerfeuer. Es passieren so richtig, richtig krasse Sachen. Sie hält ihre Emotionen auch immer sehr, sehr stark hinterm Berg. Und Mark sagt auch immer zu ihr, der Moderator, jetzt lass es raus. Du fühlst dich danach besser. Lass mal alles raus. Versuch, diese Mauern runterzubrechen. Und sie sagt ja auch immer, dass sie das versucht. Sie ist noch dabei. And now you're saying you love me, but then still kind of pushing me away at the same time. It's confusing, and here I am again questioning, like, okay, can I really trust him emotionally? Ich sag mal so, Trace hat die Pistole geladen und setzt sie ihm wieder auf die Brust. Und sie müsste ja auch merken, dass der lost ist. Ich versuche mich jetzt in ihn hineinzuversetzen und das
wird mir eventuell nicht gelingen, weil es auch sehr, sehr schwierig ist, das zu verstehen. Ich glaube, ich sage es jetzt einfach mal frei raus, der denkt, er ist ein Guter. Der denkt auch, er würde Frauen gut behandeln. Und er denkt auch, dass er beide Frauen mit Respekt behandelt, obwohl er das nicht tut. Er wird auf diesem Weg zwangsläufig irgendjemanden respektlos behandeln oder verletzen. Und er denkt, er kommt da irgendwie drum rum, wie so eine kleine Schlange, die irgendwie allen Problemen aus dem Weg gehen kann. Was Schlangen anscheinend machen. Nicht. Immer wenn es auf der einen Seite ein bisschen kriselt, redet er wieder gut zu. Dann merkt er, Ashley da drüben ist verletzt. Dann versucht er wieder zu sagen, nein, ich will sie in meinem Leben behalten als beste Freundin. Dann merkt er wieder, Trace sagt irgendwas und sagt er, okay, Trace, ich liebe dich. Was ich, glaube ich, in Folge 2 oder 3 gesagt habe, dieses Fähnchen im Wind beschreibt es, glaube ich, ganz gut. Schreibt mir eure Gedanken dazu gerne mal unten in die Kommentare. Because I try to be respectful for both parties, but I know I'm doing a disservice to you and myself and what we have. So I'm gonna do what I have to do to make sure that you know that I love you in a action-based way. Und ich weiß nicht, wie viel ich gerade kotzen will, aber was ist denn schon wieder los mit dem? Der merkt, Trace mit der Pistole auf der Brust und jetzt sagt er wieder, oh mein Gott, ich will alles, was in meiner Macht Stehende tun, damit du weißt, dass ich dich liebe. Dicker. Und er hat schon eine Idee. So I'm not gonna be sleeping on any more cots anymore. You more. Und ihr müsst mal im Verlauf dieser Sendung immer darauf achten, wie die sich küssen. Die machen das wirklich so wie Oma und Opa. Nichts gegen Oma und Opa Küsse, lieben wir, alle. Aber sie machen immer so. Und dann kommt er und sagt, gib mir more. Und sie hat gar keinen Bock. Auf jeden Fall sind wir in der Staffel schon so weit fortgeschritten, dass man jetzt nicht immer nur sagen kann, ja, die Leute arbeiten an sich und die sollen an sich arbeiten. Nein, die haben auch schon an sich gearbeitet, denn das geht ja über mehrere Wochen im Vergleich zu unserer Temptation Island Staffel. Ich glaube, bei uns sind es tatsächlich nur 14 Tage, deswegen umso sicker, wenn du überlegst, dass irgendein Typ seine Freundin nach 14 Tagen verlässt. Hier ist es, glaube ich, so, nur meine Vermutung, weil ich weiß, bei Are You The One USA ist es so, dass es wochenweise geht. Eine Folge, eine Woche. Und es sind ja mindestens immer 10 Folgen, also 10 Wochen. Ich weiß nicht, wie es hier aussieht, aber ich glaube ähnlich. Zurück zu Ash, die das große Problem mit dem Fremdgeher Hanya hat. Und ja, die ist anders. Wenn man jetzt nochmal zurückdenkt an Folge 1, die war wie so ein kleiner Schluck Wasser in der Ecke und jetzt ist die schon eine richtige Karaffe Wasser. Nicht mehr in der Ecke, auf dem Tisch stehen. Premium. I can't go back to who I was in order to be with Hanya. And I'm really grateful for the fact that you can kind of keep me out of those moments of weakness where I'm like, well, what if he's the only person that won't leave? Ja, und diese Gedanken hat sie immer noch. Was ist, wenn Hanya doch der einzige Richtige ist, der immer da sein wird und bliblablub? Also irgendwie so in die Richtung und das ist natürlich für einen Taylor komisch ein bisschen zu hören. Und gerade was sie so durchgemacht hat, was sie von Lagerfeuer zu Lagerfeuer serviert bekommt, eigentlich komisch, dass man die Gedanken noch hat, aber da sind Emotionen und die kannst du so nicht abstellen, das ist schon wahr. Kommen wir zu einer meiner Lieblingsstellen mit Hanya in dieser Folge. Und zwar sitzt der Gute gerade mit seiner Verführerin am Strand. Und ja, wie gesagt, mehrere Wochen sind die am Start und die kennen sich jetzt auch schon ein bisschen, die mögen sich auch. Selbst die Verführerin mag ihn, wenn es nicht gespielt ist, die sagt schon, ja, sie findet ihn ganz okay und so. Aber Folgendes. Sie fragt ganz entspannt, gibt es eigentlich irgendwas, was du wirklich mal von mir wissen willst, was dich interessiert an meinem Leben? Du hast eigentlich noch nie irgendwas gefragt. So what is something you want to know about me that you don't know? Asking like questions. Give up on. Quality time is like my #1 love language, and not like the answers to stupid questions like what's your favorite color. Und das Lustige hierbei ist, die Verführerin sagt so, hey, ja, aber gerade mit einfachen Fragen lernt man auch mal jemanden kennen. Kennst du eigentlich die Lieblingsfarbe deiner Freundin, Ash? Er so, nope. What kind of a shit am I that like doesn't know his girlfriend's favorite color? I really haven't paid attention, but it's not just me that has wronged here. She could have got her shit together and sent me a message. Oh mein Gott, hat er nicht gesagt. Wie kann der denn von der einen Sache auf das andere kommen? Er sagt so, ja okay, war vielleicht ein bisschen blöd, dass ich meine Freundin eigentlich gar nicht kenne und gar kein Interesse habe und aufmerksam bin. Aber ey, sie hätte auch eine Nachricht schicken können. And that really hurt that she didn't have that in her to do that. Kommen wir dann mal zu Edgar und Marissa und wie wir beim letzten Mal gesehen haben, die wurden sehr, sehr intim. Und ja, ich muss sagen, der musste von Lagerfeuer zu Lagerfeuer ansehen, wie Jillian eine Bindung zu ihrem Tommy-Boy, dem Feuerwehrmann, aufgebaut hat. Dann haben die rumgemacht, dann hat man die intim in der Dusche gesehen. Klar, ich konnte noch keine Nacht von den beiden synchronisieren, aber nicht, weil sie nicht wollte. Tommy ist hier der Boy, der sagt nein und irgendwie, du musst erstmal mit dir alleine klarkommen, hier und da. Andere Verführer hätten das auf jeden Fall ausgenutzt.
Meine Meinung, nur meine Meinung. Was sagt ihr? I feel like I've known you before. I hope that we can still continue. I would love to. Okay. So you gonna peck me? If you let yourself be pecked. Der ist sehr, sehr froh, dass er da jemanden hat. Ja, und der wird die auch gut finden. Und ich glaube, der denkt auch, so steht er nicht da als kompletter Verlierer der Sendung, sondern er hat jemanden gefunden, der mag die auch, bliblablub. I'm definitely gonna miss you if we don't continue speaking or whatever. So that'll be hard. I absolutely love being around you and going on these dates and enjoying our time together and having fun. Like, I've done long distance and I know for a fact that's something that I can never do. Und ich glaube ihm das auch, dass er wahrscheinlich schon mal eine Fernbeziehung hatte und gemerkt hat, ist gar nicht meins. Das muss auch was für einen sein, da muss man sich darauf einlassen wollen. Und ich glaube, wenn der jetzt super krass in Love wäre und denken würde, oh mein Gott, Jillian ist the one, dann wird er auch sagen, kein Problem, ich will das mit dir. Aber so, ich glaube, der hat nicht zu 100% Bock, wie ich vorhin meinte. Right now I'm not thinking about going home. Really? Obviously I live in the moment. Yes. Aber knutschen geht halt immer. Sah auch ein bisschen leidenschaftlicher aus als bei Lascelles und seiner Trace. Apropos. I really do want to spend my future with you. I know you get shy. I am so shy. That's the crazy part. Love you. I love you too. You said it. You said it. I knew you felt it. I knew you felt it. I love you. I love you too. You can be my Superman. Und ja, also, I don't know. Was sagt ihr zu diesen beiden? Was gibt's da noch zu sagen, außer Scheibenwischer, Kopfschüttelmodus, einfach nur die arme Ashley. Das müsst ihr euch mal vorstellen, die sitzt da später am Lagerfeuer und sieht, wie die sagt, ich liebe dich. Ich würde denken, das ist so eine Comedy-Show. Soll das hier gerade ein Casting sein? Sind die komplett bescheuert? I love Trace because the idea of losing her, even though we just met, kind of breaks my heart. But I never want to disrespect Ashley. Finde den Fehler. Natürlich bist du respektlos, du kommst da nicht raus. And I'm trying to do this in a smart way where I'm not breaking hearts. It's gonna make me feel worse as a person. So, mal weg von diesen ganzen Emotionen. Wir brauchen mal wieder ein bisschen Party. Und ich kann leider die Partyszenen nicht ausgiebig zeigen. Ich habe noch nie so viele wackelnde, twerkende Hintern gesehen, was ja irgendwie das Gleiche ist. Aber ja, dann wird das Video gesperrt. Deswegen nur mal kurz die Reaktion. Und ja, ich rede hier von den vergebenen Frauen. Und die Jungs, die Verführer schauen so. Aber nicht nur twerkende Hintern, Jillian und Tommy, obwohl Tommy gesagt hat, ist eh nichts für mich und so weiter, aber sie genießt lieber den Moment, ja, und er genießt den Moment mit ihr auf irgendeiner Couch, Casting Couch. That's not what the confessional is for. It's to speak your heart out. To confess. Und ich muss an der Stelle sagen, auch wenn es natürlich Jillian verletzen wird, die Bilder, die dann irgendwann gezeigt werden von Edgar und Marissa, aber das, was die von Anfang an da gemacht hat mit diesem Tommy, das geht auch nicht. Das geht auch überhaupt nicht. You literally torture me. Oh, sorry, you're so used to a in real life. Oh my gosh, und Tommy schießt hier gegen Edgar und ich hoffe, dass sie jetzt ein bisschen ihren Verstand benutzt und sagt, hey, hör mal auf damit, du disst jetzt hier nicht meinen Freund, das geht nicht. Ich bin ja noch mit dem zusammen. I wish he wasn't so perfect all the time. I'm not ready to just let Tommy go. Der disst jetzt hier Edgar und sie belohnt ihn damit mit so einem Kuss und sagt, oh mein Gott, der ist immer so perfekt, todesperfekt, um Masasa zu zitieren. Was geht? I had the best time ever with him. You know, having Tommy's arms around me, it feels really good. But I'm definitely very happy that we have tonight. Yep, keine Synchronisation von mir, nur wildes Rumgemache. Aber was sagt ihr zu Jillian? Würde mich auch mal interessieren. Vor allem müsst ihr im Hinterkopf haben, von Tag 1 war sie genau so. Schon krass. Like, what do you think, like, she's gonna say if she sees that? I think it's just gonna really catch her off guard. I know it's gonna hurt her. Ich glaube auch, das wird sie treffen, denn damit wird sie nicht rechnen. Die wird halt denken, ja, der sitzt dann da so, macht ein paar Gedichte und so weiter. Ja, ist ja cool, wenn er irgendwie eine Bindung hat, Küsschen hier und da. Auch alles kein Problem, aber mehr macht er eh nicht. Das wird die überraschen. Marissa and I got a little intimate. A clip of that will be shown to Jillian. It's going to be a completely different life when I leave this island. Davon gehe ich sehr, sehr stark aus und jetzt beginnt das Lagerfeuer und ich liebe die amerikanischen Lagerfeuer, weil sie einfach so komplett anders sind. Die Herren sind zuerst dran. I think we'll start with you tonight, Luke. Okay. Here we go. I'm really hoping he realizes it, and if he doesn't, then I'm gonna have to leave on my own. Yep, und dann werden Luke noch ein paar Lästereien der Verführer serviert. He's literally a grade A tool, bro. Yeah. He makes a lot of money. He's insecure. You make all this money and you split a check with a girl, you're a beta. Wow. It's
It's a lot of judgment. A lot of judgment, kann man so sagen, vor allem, weil die Verführer auch in dem Gespräch sagen, wir kennen den zwar nicht, ich habe den auch noch nie gesehen und so weiter, aber ja, ist bestimmt so, wie wir sagen. If he doesn't understand, then I'm gonna have to leave him. I'm excited for her to see that I can understand, listen, and just use my emotional brain first. I'm creating a version 2.0 here. Und ich mag den Jungen, weil der macht zwar ab und zu mal Party, streckt seine Zunge raus neben einem großen Hintern. Ja, okay, aber ansonsten, der arbeitet hart an sich und der denkt nur an seine Freundin Iris und wie glücklich der da erscheint, weil er weiß, dass er bisher an sich gearbeitet hat und er sieht auch schon Ergebnisse und er möchte sie jetzt einfach nur noch Iris zeigen. Geil! What people think of you, we never get to choose. And if it fits, it fits, and if it doesn't, bless their heart. Like that. Boom! Und ich mag einfach diesen Mark. Der sagt immer das Richtige und man merkt jetzt einfach drauf. Weiter geht's mit den Bildern für LaSalle. And I feel like you are supposed to be like in my life for a reason. You do mean a lot to me, Ashley. Like, you mean a lot. Feels right. Und ich fühle das zwischen den beiden gar nicht. Ich glaube, Ashley denkt einfach nur, aufgrund der Bilder, die sie gesehen hat, sie müsste jetzt so irgendwie was machen und die mag den sicherlich auch. Aber ich glaube nicht, dass die zu 100% dahinter steht. Glaube ich nicht. Fühlt sich nicht so an, oder? It looks like she's on a fantastic path on, becoming a more independent woman. I'm trying to figure out if I'm you, would I really be happy? Eigentlich nicht. Der sieht seine Freundin da knutschen mit jemand anderem und der sagt so, geil. And the only way I think I'd really be happy is if I fall in love with somebody else. Have you? Yes. It's a feeling that I haven't had in a long time. Yep, und das kam wie aus der Pistole geschossen und das hat er ja auch schon beim letzten Mal gesagt oder beim letzten Lagerfeuer war das schon Thema. Obviously, I still love Ashley. This is my best friend. Lascelles, Yeah. the mixed message here is a dangerous place to go if we want to respect both women here. Absolutely. Das ist es. Er sagt zwar absolutely, aber nee, er wird jemanden verletzen, so oder so. I'd like to hear you define the difference between having love for someone and being in love with someone. I'm in the in-love category with Trace, and I have love for Ashley. Without a doubt. Okay. Ja, Mark merkt hier auch, die Mauern sind so hoch, er kommt da auch nicht so richtig weiter. Weiter geht's mit Hanya. It hurts me to see you in pain. Baby, is he worth the wait? I didn't think you could get more attractive. Und viele von euch haben beim letzten Mal geschrieben, das war auch sehr, sehr cringig. Real Talk, ich fand das gar nicht zu 100% so richtig krass cringe. Weiß ich nicht, ich fand's okay. I knew before coming here that I was in love with her. And I still feel that way. But the real surprise to me is that I could feel that depth of love at all. Yep, und ich versuche mich mal wieder in dieses Gehirn hineinzuversetzen. Also, er merkt natürlich, dass er sie verliert und jetzt zum ersten Mal ist ihm das so richtig bewusst, dass er sie nicht verlieren will. Und jetzt versucht er von 0 auf 100 in Richtung Liebe zu gehen und ja, ich wusste gar nicht, dass ich sowas für sie empfinden kann und ich bin so verliebt und bla bla bla. Der ist jetzt einfach nur geschockt, dass er sieht, oh mein Gott, sie ist plötzlich weg. Und damit hat er nicht gerechnet, weil er immer dachte, er hat das Ganze im Griff und er bestimmt. Er macht mal hier ein bisschen mit einer rum, da mal ein bisschen mit einer rum, dann machen wir vielleicht eine offene Beziehung. Nein, er hat das so im Griff, er sagt, wo es langläuft. Und jetzt verliert er die Kontrolle über die Beziehung, weil Ash zum ersten Mal stärker wird, dominanter, ihr Ich findet und er nicht vor Ort ist, um sie zu manipulieren. Das merkt er gerade und jetzt bekommt er Panik. Vielleicht, oder? I know what I really need to work on, and that's this listening. Do you think, as you look back to the older version of you, Hanya, that when she would give you feedback, rather than you taking the feedback, you would spin that feedback? Absolutely. I twist people's words into my own. Und das stimmt, was man Hanya zugute heißen muss, der weiß schon, was sein Problem ist. Ich weiß nur nicht, ob er das wirklich übersetzt bekommt in seinem Kopf oder in seiner Handlung. Und was ich noch besser finde ist, ja, ich schwärme von Mark, aber dass Mark hier nicht komplett urteilt, sondern er versucht immer zu helfen. Und das ist ja auch das, was ich bei Lola meine, weil viele dann immer sagen, ja, aber wenn sie da sagen würde, das und das geht gar nicht und dann unterbinden die sozusagen ihre Aktion. Darum geht es ja gar nicht. Es geht ja um diese Hilfestellung, was hier jetzt gerade passiert. Mark sagt ja nie, du bist so ein, du darfst sowas nicht machen, das geht gar nicht, sondern er sagt hier, there's a lot of you in me. I think you're singing in each other too. But sometimes I'll sit on the couch and remember a version of me and audibly go, ugh. That's what growth is. Oh mein Gott, und ich krieg Gänsehaut. Ich weiß nicht, ob ihr das auch so fühlt wie ich, aber ich bekomme Gänsehaut. When you make a shift and you communicate it to her or whomever from this point forward, it has to be unconditional. But I believe in you. Thanks, Mark. Ganz, ganz starke Worte, auch wenn wir natürlich nicht unbedingt Liebe hier für Hanya haben, aber ganz, ganz starke Worte und er zeigt einfach, wie es gehen muss. So, dann gibt es noch Bilder für Edgar und ja, wie bei jedem Mal.
Oh. I feel uncomfortable, but I'm not going to be a hypocrite. I've also reached a level of intimacy like that with Marissa. Und das ist der Grund, warum er im Vergleich zu jedem anderen Lagerfeuer cooles Eis ist. Der weiß ganz genau, yep, ich habe das auch gemacht. Ich kann hier nicht sagen, oh mein Gott, ich habe das auch gemacht. Und finde ich dann wiederum gut von Edgar. Und ja, wir wissen nicht, was da in der Dusche passiert ist. Man sieht, wie sie so ein bisschen abtaucht. Ich meine, was wird sie da unten machen? Just saying. Vielleicht auch nichts, vielleicht haben die auch nur geknutscht. You have an understanding of something real, that is love. Are you finding it here? Or are you losing it here? Und das meinte ich glaube nicht, dass der jetzt hier verliebt ist in seine Marissa, sondern das ist einfach die Ablenkung, die ihn so über Wasser hält. I'm not losing love, because that's within me. I am losing a version of love. But what you're gaining is a deeper understanding of it. Yeah. Also ich muss sagen, das Lagerfeuer spiegelt so viel wider, warum ich einfach diese amerikanische Variante so gut finde, muss ich sagen. Man denkt viel über sich selbst nach, finde ich. Man denkt sehr, sehr viel über sich selbst nach und das ist nicht einfach dieser pure Trash, sondern das ist sehr, sehr deep. Leute, weiter geht's mit den Mädels und ja, ich sag's euch jetzt schon mal, es wird hart. Ladies, welcome to Bonfire. You know, she's not over the past. She's criticized me a little bit about the trust issues. Really what I want in this process, as I was hoping for, is for her to like be able to hopefully come out of this with a clean slate. Und bei den beiden ist es von Lagerfeuer zu Lagerfeuer immer das Gleiche gefühlt. Er sagt so, sie kann sich nicht von der Vergangenheit lösen und ja, gibt mir keine Wertschätzung. Maintaining the respect and trust and the promises that we had going in here. Give me some credit. I want the acknowledgement. I want the credit. You need the validation getting it there. Und ich finde es gut, dass sie das immer wieder zeigen, denn wie gesagt, der Junge hat ja an sich gearbeitet, wie wir merken. Hoffentlich kann er das dann auch wirklich in the real life übersetzen und hoffentlich kann sie das dann auch wertschätzen. In the beginning, maybe I didn't make him feel validated enough. That could be true. You came here saying you wanted to see a change in Luke. Is that still the reason you're here? I realize I also have a lot of work to do on myself. Weiter geht's mit Bildern für Ashley und ja, Hanya. Hanya in seinem Highschool-Musical at his best. I know you just couldn't find the words to say I love you. I can't wait to see you. It's not just me that has wronged here. She could have got her shit together and sent me a message. Bro, habe ich vorhin schon gesagt. Bro. I don't feel bad because the same consideration was not given to me in his actions throughout our relationship. Ganz, ganz stark. Und hätte sie am Anfang generell diesen Gedanken gehabt? Niemals. Niemals. I know that I'm worth more than being a sidekick in someone else's story. Liebe für Ash und ja, am Anfang habe ich sie kritisiert, weil mir das doch alles zu schnell ging mit diesem Taylor und wie sie sich darauf eingelassen hat. Aber es macht jetzt alles schon mehr Sinn. Sagen wir es mal so. I want you to remind yourself, I'm worthy of love. I'm not someone that gets cheated on, right? Und das macht er hier gut, weil sie ja immer noch denkt, ja, aber vielleicht ist Hanya der Einzige, der wirklich dann bei mir bleibt und so weiter. Nein, es soll einfach in ihrem Kopf verankert werden, der baut Kacke, der macht das auch weiterhin und allein wie der da rumgeprahlt hat mit diesen ganzen Sachen. Du bist mehr wert als das. I think our future is super bright. It makes me feel good knowing that, you know, I'm gonna have a partner that is like striving for greatness all the time. Love you. I love you too. Oh, you said it. I knew you felt it. Was willst du da noch sagen als Freundin? Was? Wow. How does it make you feel when you hear him say I love you to someone else? And I just feel so disrespected, hurt, mad. I definitely don't deserve this at all. Natürlich nicht, aber meine Meinung, ich finde, sie hat hier immer noch diese fette Blockade und lässt einfach nicht ihre Gefühle raus. Das ist ja unfassbar, was da drüben passiert. Unfassbar mit diesem Lacelle. I've said it over again, growing pains. I wish there was an easier way. Pain often brings clarity. It's a road we're all on. Und so ist es, wenn du dich wirklich mal deinen Problemen stellst, dann ist es nie angenehm. Es ist nie die Comfortzone, sich irgendwie Problemen zu stellen. Du musst da irgendwie durch und es wird vielleicht verletzend, aber am Ende hast du dann Klarheit, wie er gerade sagt. Das meine ich, man nimmt hier auf jeden Fall was mit. Und jetzt, Leute, ja, wir haben es alle schon erwartet, kommen die Bilder für Jillian und das wird nicht schön. Das wird nicht schön. I feel like I've known you before. I hope that we can still continue. I would love to. Okay. So you invite me? If you let yourself be picked. Und bisher strahlt Jillian über beide Backen, obwohl sie das gerade von ihrem Freund sieht, nur das Gesicht ändert sich sofort, als Folgendes gezeigt wird. Oh my God. No way.
und unabhängig von allem unangenehm. Eklig, sowas zu sehen von deinem Freund, Freundin, whatever. Unangenehm des Todes. Egal, was sie jetzt vorher gemacht hat. Also sie fühlt es und sie ist so krass getoucht, damit hat die im Leben nicht gerechnet. Vorher noch gegrinst beim Küssen und so. Das war kein Problem. Aber das hier ist jetzt ein Problem. Whoa. Whoa, I literally... Holy sh... That is crazy. That is crazy. Oh my God. I can't breathe. Was sagt ihr? Schreibt es mir gerne unten in die Kommentare.